Heute ist was Interessantes in Finnland passiert. Die haben ja einen neuen Kernreaktor, Olkiluoto 3 heißt der. Der ist gerade im Testbetrieb und wurde jetzt anscheinend für 2 Wochen noch mal planmäßig heruntergefahren, bevor dann im Dezember die kommerzielle Betriebsphase beginnt. Der Effekt ist sehr interessant. Schaut mal hier, CO2, ich meine, das ist klar, hochgegangen von 80 auf 120 Gramm pro Kilowattstunde. Aber jetzt haltet euch fest, die Strompreise da unten, guckt mal. Die waren bei 3,50 € bevor der runtergefahren ist, pro Megawattstunde. Und jetzt und die Grünen sagen uns, ein Weiterbetrieb der Kernkraftwerke hätte nur einen minimalen Effekt auf den Strompreis. Na, ich bin mal gespannt.